Der war direkt Heli. Normal, hey, die sind die einzige Chance, Bruder. Das Einer überlebt. Landet da rechts. Hab ein Jungs, Ziel Mein markiert. Heli kommt. Nein, Ich bin nicht oben, Jungs. Nicht auf mich! Oh, warte, du warst schießen, ich hab auf der falschen. Über uns, über uns, über uns. Einer mit LMG. Sie haben mich im Visier. Oh, stark! Sie haben nichts übrig gelassen. Du schaffst das. Halt einfach durch. Mach die Türen dazu. Enzo Linguini. Merci. Nee, wieso hast du Platten auch nicht gehabt? Ah, du hast. Wer schießt auf der LMG? Ich hab nur Pistole, ich hab nur Pistole. Schussschläge, Schussschläge. Panzerung hier. Oben, oder was? Ich weiß nicht, wo. Ja, hinter mir. Ich werde hier drüben beschossen. Hände ihn. Ja. Was? Du, da liegen zwei Platten für dich. Gebraucht. Mir hat's gerade irgendwie gehängt. Ich hab immer einen Schuss geschossen und einen gefustet. Auch gut so. Bro, ich bin fast schon weg, Mann. Alter. Rausgekommen. Doch ein neuer Hack hat er erfunden, Bruder. Ja, wo gehen wir jetzt? Rechts oder links? Rechts, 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 komm jetzt rechts. Bruder, rechts. Nein, ich bin schon links. Ja. Blendgranate geworfen. Bruder. Ja, Totenschilde nicht hauen. Eine Schippe. Eine K.O. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Nochmal eine K.O. Das, Wahrscheinlich. Da hinten. Klasse. Noch einer dort oben. Haben wir aufgeräumt, sagst Ja, dort oben. Nein. du? Ein bisschen gekittet. Ich weiß noch, dass ich gekittet habe. Eine landet Der der Baustelle Sniper. oben. Ja, den haben wir geholt. Ja, Assist. Dort sind sie gelandet, Jungs. Markierung der Zielposition. Holen wir mit der Drohne, Hol die die Drohne. dort hinein jagen. Da. Nein, Ich hol habe noch mal. eine. Du willst raushauen. Ja, Da jetzt noch, gehen wir da den jetzt nächsten. noch. Gutes Geld. Ah, da. Schnell. Ich kann kein Geld anlegen. Guck, nimm ihn. Kannst, Ich kann nicht Einer anlegen. fightet dort, Bruder, glaub. Ja. 18, ja. Nein, sie sind auf dem Dach. Soll ich raushauen? Ja, Hau mal Hause. raus. Verbündete Drohne Trauma. ist in der Luft. Aber Nein, die direkt Schick rein. dem Shop da Oh, rein, die sind Bro. beim anderen Neue Shop. Position. Alter! Ist denn der Chile Da los? los, Mann. Das ist alles gratis, glaub, Bruder. Ich weiß nicht, ob es vielleicht von mir gratis war. Ich komme ein bisschen verteidigen jetzt. Ja. Sind sie auf dem Dach? Sind da was auf dem Dach? Joe, Ja, einer ja, schon. gell? Nein, das zeigt unten an irgendwie. Ja, es zeigt unten. Kann der nochmal eine Drohne? Verbündete Drohne ist in der Luft. Ich hab's Radarsuche wird gestartet. Da oben, Bruder. Im Shop ist gerade einer vorbeigeflogen. Einer ist gerade da. Ich hab mich gekittet. Ja. Einer habe ich. Der Rest ist oben. Ja, leg gerade oben. Hab ein Ziel markiert. Ah, shit. Kann man... Uhr? Nein, bei dem kann man nicht den. Nein, ist nicht aber von der auch anderen Seite, von dem hohen kannst du schauen. Fordere Sind Beschuss. zwei noch. Ziele markiert. Ja, Hier sind ist zwei. Ja, Charlie zwei. 1. Alles klar. Luftschlag im Zwei sind. Einer ist down. Beide. Und der andere hat nicht mehr viel. Der andere ist Ist der abgehauen. andere? Mit dem Quad. Der andere ist mit dem Quad Der muss abgehauen. gerade Einer vor ist die Tür unten. ziehen. Ja, Da ist er. Quad. Ja, Da, eben. da ist er. Sichtkontakt. Ich bin One-Shot gewesen, Bruder. Er hat mich schon One-Shot gemacht. Kann es. Klasse. Der eine ist gerade abgehauen. Auto kommt, Auto kommt. Ja, der ist Nein, noch ich abgehauen. kann ihn. Nein, ich kann ihn da. Es ist lustiger. Dein Teammitglied hat den Gulag Es ist ein ganzes Team, es ist ein ganzes Team. Ja, Mann. Wo, ich seh niemanden. Ach, sie sind hinter der Waffe. Teammitglied Ja, nochmal einer. zurück. Kann ich bei mir im Blut landen, Jungs? Nein, Nein. einer ist genau wie Wo dem ist Blut, Bruder? einer ist genau wie dem Blut. Ja. Ja, kann ihn ablenken. Bist du? Komm jetzt, komm du, Toni. Ich seh mir, er ist hinter der Waffe. Er ist da hinten. Kann er. Klasse. Jetzt kannst du landen, Bro. In der Luft. Kopfgeldziel Links aktiv. irgendwo. Holt es euch. Ja, willst du schon mal? Oh! Da vorne irgendwo. Sie mitten. Stehe unter Beschuss. Abschuss. Das sind seine Mates. Nochmal einer von oben. Da oben. Hospital. Scheiße. Von oben. Hospital, ja. Jetzt oben sind, dann ist es gesehen. Ja, die schiessen viel. Ja, das sind das zweite oben, das zweite. Ah, fuck. Zweite da oben. Einer down. Da oben. Sind glaube sogar drei da oben. Ja, jetzt versuche ich mir die Zeit zu holen, aber. Ja, komm, komm. Es hat ein Breze dort, es hat ein Breze dort. Brauche Einer bei mir Aufklärung beim an meiner Position. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Nee, du bist am Morgen offen, oder? Ja. Das ist immer sie, ja genau. Hast du gerade von hinten? Es könnten Feinde in der Nähe sein. Die sind da hochgegangen, oder was? Ja. Bro. Weg. Ein Schuss hat aber nur gebraucht, der Uhr so. Bro, ein Schuss. Ja, was soll ich jetzt machen? Gehst du, ist dein Kampf vorbei. Du bist dran, Soldat. Zeig diesem Mistkerl, wo der Hammer hängt. Du hast sie alle. Boah, mais comment il fait? So. Haben Sie gesehen? Ja. Ich sehe, ich könnte voll abmachen. Bro, der ist One-Shot gewesen, wo... Der könnte voll down, oder? Ja, die schauen voll. Soll ich ihn downen? Ja, fix, wenn du Ach kannst. schon, aber Bro, am besten ist eigentlich, dass wir weg können, oder? Ich hätte fast Bro, wir down. verlieren noch Zeit da mit denen. Ja, Oh, was machst du denn da, Mann? Ich komme. Oh, Nevio, schau schnell auf mich. Oben drin ist. Bro, Nur kurz, ich will nur schnell Munition holen. Bist du am Schauen? Bro, wo ist er? Oben drauf. ja. Auf dem Dach oder oben Keine, drinnen? keine. Hat aber ich gesehen gehabt. Da sind wieder die Italiener vom Hafen. Schiess jetzt ein bisschen um, dann kann ich von dort unten raus, oder? Willst du echt schauen, Bro? Ja, komm. Oder im Prezi hauen? Ja, nachher kommen wir jetzt genau da an. Ja, aber. Also willst du schauen? Einer ist K.O. da oben. Hoch, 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 hoch. Ja, Moment. Aber mach doch Flamas von Fahrrad. Wieder Brett. Schippe. Nein, aber Bro. Bro, Von der da rechten. ist ein Break. Ja, Ja, da ist nochmal einer gewesen. Ja. Er ist wieder ein One-Shot gewesen, Alter, wie vor. Ja, der andere Bro, auch. aber weißt du, wir müssen schon auf den gleichen schiessen, sonst ist es mit uns. Der hat... Ich warte auch bei denen. Warte. Sie sind weg, die sind voll. Gegen Berg am Fight. Die sind noch als Vierte oben drauf, Alter, Bro. Ey, was sind das für Leute, Mann? Was sind das für Nee, die Menschen? sind Huren- Ich hätte schon Bock auf die landen. Da, Bro. Also. Bro, ich hab zwei Soll ich oder soll ich nicht? Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone Feind verlegt. markiert. Hände im Dreh sich. Feind Nachher markiert. wieder. Nein. Sind alle ganz da oben. Feind markiert. Ey, ich versteh da nicht, Mann. Wieso? Ziel, gleich da. Drew, was machen wir? Guys? Keine Ahnung. Heli, look was. Bro, werden wir mal Die jetzt, was auf Bruder, Feli die schiessen. schiessen auf Bro, wir haben keine alles. Chance, die haben Waffen, Bro. Da Ja, kann ja, ich doch. keine Chance, Bruder. Das ist cool. Hure Söhne, Alter. Feindlichen Team verfolgt. Sei vorsichtig. Ist da oben, Drew? Ja. Oh. Ich vermute einfach. Einer ist vom Heli übergesprungen, kann ich sehen. Diesmal habe ich dich erwischt. Ja, ist richtig gegangen. Wie viele sind noch da oben? Noch drei. Also, du hast schon eine geholt. Ja. In dem Fall noch zwei. Aber ganz oben. Aber was? Ich bin da oben. Das Gas kommt. Bro, ich hab ein Cluster. Zielgebiet markiert. Leg los! Jetzt springen sie ab. Ich bin betäubt. Eine, Klasse. Versuch das nochmal. Hast du Hilfe, Bro? kann eine. Komm hoch, komm hoch, komm Nur noch hoch. einer oben. Hast du ihn Er ist gefinisht? weg, jetzt? Oh, Schippe, Ja, Schippe. K.O. Down oben. Finish. Team Team. Klasse. Huren Verdammt, Söhne, Huren Alter. Klasse. Also es ist Ja. einer gelandet und nochmal einer ist da. Geld gesichert. Klasse, Jungs. Ja, Eigentlich könnte man Einer ist auch oben. bleiben. Feind. Wir können das Oh, der kann ich Zielobjekt da nicht oben, Mann. erreichen. Der könnte ich voll nehmen, Bruder. Der Der ist aber auch, gratis da, Bruder, der oben. Feind! Aber auf dem Berg sitzt nicht mehr, oder was? Sich gerade bewegt, der Hurensohn. Da. Soll ich Brezel Oh, drauf? schau, wie viele Der da ist da, der ist da, der ist da. Oh! Oh, Bruder, gerade oben uns! Oh mein Gott. Das Gas Eine Kauf. verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone. Da. Cool. Hat er nicht finished, Bruder? Aber rechts sollte auch noch haben, gell? Es ist noch einer. Wo ist der andere gelandet? Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Ist er nicht zu der Kiste da oben? Neue Position. Bruder, es hat noch 30 Leute, Mann. Hat eine Kiste dort? Ja, zwei. Ja, jetzt eine Kiste. Nein, da ist niemand. Ja, eine müssen wir sein, wir haben nur zwei Kits. Ich möchte die schnell looten. Ja. Aber wo viele Leute Ja, noch? voll viel. Es leben noch 31 Jungs, Mann, ne? Schaut, dass Wir jemand sind am Deckung Fighten, wir hat. sind am Fighten. Wir sind am dass Fighten, jemand wir sind am Deckung Fighten. Wo durch gehen wir? Rechts durch. Das Gas nähert sich dir. Wir können eigentlich noch bleiben da. Da können wir bleiben, da hat es noch gute Deckung. Oh, von hinten, Da kommt Sniper. Schuss von rechts. Sniper-Schuss. Zwei Stück. Ja, die. Feind markiert. Aber einer ist noch hinter uns, Jungs. Es sind zwei, es sind zwei, es sind zwei, es sind zwei, es sind zwei dort. Einer down von denen? Ja. Soll ich Brezel drauf? Nein. Jetzt hat es noch andere Leute. Warte. Das von denen, das von denen. Da oben jetzt auch. Ich glaube, ich habe oben noch gesehen, gell? Ja, Ich sehe da, den, da, der da. hinter uns ist. Ich sehe den, der hinter uns. Wo? Ja. Wo? Ah, ist am Überlaufen? Ich bin gesniped worden von hinten, Jungs, leider. Verdammte Auf dem Dach, auf dem Dach. Verdammte Eine down. Auf dem Dach, auf dem Ego, Dach, Story, auf dem Dach. Prezi. Blau, Prezi, Blau, Prezi, Blau, Prezi. Schnell. Achtung! Verbündeter Präzisionsluftschlag. Oh mein Gott, Alter, wieso werde ich immer gesniped? Mann? Truck, warte, Truck kommt von hinten. Truck links. Oh, zwei K.O., bitte. Nein. Das kann man nicht Aber warten, Mann. Prezi, Truck, Bruder, Truck. Fuck off. Schieße zu, schieße zu. Laufen zu die Zone da. Das soll die überholen, Alter. Er ist wieder oben, sie sind wieder oben. Oh ja. Shipwreck. Brauche Aufklärung an meiner Position. Klasse, Jungs. Es sind nur sieben Leute. Verteilt die drei Teams. Das Gas kommt. Ja, ich kann eine Übung, ich kann nicht wählen. Wo ist wieder Alle in oben? die Die sind immer noch dort am Fighter. Ja. Einer ist noch unten. Ja, da. Zwei, bitte, zwei. Zwei. Die kommen jetzt über. Einer kittet, ja genau. K.O. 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 Grundtreibstoff wird knapp. Zurück Ja, zum verdammt, überall, wo ihr habt. Pass auf, nicht, dass von links die anderen zwei sind. Ja. Oh, links! Sniper! Ja, Tut! Ziel markiert. Die hol ich noch. Bruder, die sind am Überlaufen, die sind Hinter am dem, hinter dem. Feind markiert. Das ist One-Shot. Einer noch da, Nur Jungs. noch der Letzte, der Letzte, der Letzte. Da hinten, da hinten. Da. Klasse, Ich hab Jungs. Munition. Klasse, Jungs. Kann nicht mehr aufstehen. Klasse, Jungs, Mann. Wie viele sind es gewesen? Ich glaube, ich habe nicht so gut gehabt. Ja, keine Ahnung. Doch, ich hab. Mal, ihr habt alle vier gehabt. Ich habe nur vier gehabt, ihr habt alle vier gehabt. Schon? Ja, So, die scheiß Wichser auf dem Hospidach, Alter. Die regen jetzt. Ich hab viel Zeit verloren, Mann. Aber zum Glück siehst du jetzt. Ein komischer Sound. Oder ist er noch wieder so? So ein. Wie viel sind's gewesen? Ja, Die haben alle mindestens. man viel. Ja, Bro, schon viel. Ja. 10, Ja. 30. Gute Schau. Bro, noch vier. Sniper, hey, schnell. Ja, sind über 40 Kids. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton. Just joshing, I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.